hier leute und hier kommt zurück zu den in die Wendt die Nitz haben jetzt 15 oder 16 Tage eingeloggt und habe jetzt hier diese Kapseln unter und zwar einmal die Coupon-Kopsel Prozent ein Kumpel und ein Panschkopf die Kausse bekommen dann heißt das diese ist in diesen Duel Magnum und wie ihr seht spiel ich eins gar nicht mehr so wirklich also ich habe so keine Ahnung haben es zwar jeden Tag eingeloggt fast jeden Tag eingeloggt in der und um mehr auch nicht wo ich jetzt Post bekommen okay warum machen meist ich hab das Ding schon das ist nicht so noch mal und dann da noch zweimal ist es wo ich jetzt schon viel Martina das schwach sind die beiden Sets habe ich noch nicht aber ist die Eichel nicht weil sie total hässlich sind ja ansonsten ja ich soll was zu sagen ja ich mache halt nur noch was ich glaube ich nur noch ein und ich glaube ich habe mich auch ein paar Tage nicht eingeloggt oder einen Tag zwei Tage nicht eingeloggt und um ja das heißt es wird die hunderttausend dann gibt es nicht bekommen und somit auch nichts komplette Video machen können und ja ich komme auch nicht so schnell zu 100.000 Pen glaube ich ich weiß nicht oder vielleicht doch keine Ahnung auf jeden Fall werde ich jetzt erstmal so verbleiben wie es jetzt zumindest zur Zeit ist also eher weniger spielen bis gar nicht okay das war es dann auch vielleicht mit diesem Teil vielleicht dann mit dem ganzen Video wenn es das ganze Video war dann hoffe ich es hat euch gefallen und bis zum nächsten Mal bei der Herr Reint Ciao zum nächsten Mal Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 I will be the one to let me go I think I'm in need I will be the one to let me go I don't know where we're going But I take pride in my knowing And you say I will be the one to let me go To break the noise while you've got time Take this poison for your mind Who knows you could be gone by Then it's time to run away I don't know where we're going But I take pride in my knowing And you say I will be the one to let me go So make some noise while you've got time Take this poison for your mind Take this poison for your mind Who knows you could be gone by this time tomorrow And I don't know where we're going But I take pride in my knowing And you say I will be the one to let me go Take this poison for your mind And you say I will be the one to let me go And you say I will be the one to let me go Bis zum nächsten Mal.